Hola a todos! Schön, dass ihr wieder dabei seid bei einer neuen Folge von Mathe Smarte Mission Uruguay Unveiled. Wisst ihr, was mir neulich aufgefallen ist? Jedes Mal, wenn wir über Auswanderung nach Uruguay sprechen, sei es hier im Kanal, in den Kommentaren oder mit Freunden, ja, dann kommt früher oder später eine Frage. Wie läuft das eigentlich mit dem Geld? Wie komme ich an mein Geld? Welche Karten funktionieren? Muss ich ein uruguayisches Bankkonto haben? Und kann ich mein deutsches behalten? Ja, und ganz ehrlich, als wir anfangen, uns damit zu beschäftigen, war das für mich eher wie so ein Schweizer Bankgeheimnis. Und zwar nicht im guten Sinne. Unübersichtlich, widersprüchliche Infos und jeder Expat hat da seine eigene Erfahrung gemacht. Also habe ich mich mal hingesetzt und das Thema von Grund auf aufgedröselt. Ja, und heute teile ich mit euch, was ich da so herausgefunden habe. Aber Achtung, ich bin kein Finanzberater und das ist auch keine Finanzberatung. Das ist meine Recherche, meine Erfahrung und das, was ich für unseren Umzug brauche. Und Stand dieser Recherche ist April 2026. Gebühren, Konditionen und Gesetze können sich natürlich ändern, also immer vorher nochmal nachschauen. Fangen wir an. Die kurze Antwort zum deutschen Konto: behalten. Die lange Antwort: behalten, aber mit Einschränkungen. Also, wenn wir aus Deutschland auswandern und unseren Wohnsitz abmelden, ändert sich unser Status bei der Bank. Wir bleiben zwar Deutsche, aber ohne deutschen Wohnsitz werden wir im Bankjargon zum sogenannten Steuerausländer. Ja, und das hat Konsequenzen. Manche Banken kündigen das Konto. Die DKB war mal der Goldstandard für Reisende. Heute bietet sie ihre Produkte offiziell nur für Kunden mit Wohnsitz in Deutschland, Österreich oder der Schweiz an. N26 schließt das Konto, sobald die Adresse außerhalb des europäischen Wirtschaftsraums liegt, also außerhalb von EU plus Island, Liechtenstein und Norwegen. Die Comdirect dagegen ist da etwas kulanter und erlaubt ausländische Wohnsitze, meistens solange man ein Depot dort hat. Unsere Wahl daher die Comdirect. Ja, und was jetzt auf unserer To-Do-Liste steht, bevor wir uns jetzt abmelden, ist auf jeden Fall eine offizielle Adresse in Deutschland. Wir müssen mit unserer Bank klären, ob eine reine Postadresse oder ein Zustellungsbevollmächtigter, also zum Beispiel Familie, hinterlegt werden kann. Achtung, einfach bei Freunden anmelden, ohne dort zu wohnen, ist in Deutschland eine Scheinanmeldung und kann extrem teuer werden. Also nicht tun. Ja, dann das Online-Banking. Das muss auf jeden Fall eingerichtet sein, bevor wir gehen. Und von Uruguay aus eine Bank zu kontaktieren ohne funktionierendes Online-Banking, das ist eine echte Qual, das rate ich keinem. Ja, und diesen Zweitfaktor, also diese Zwei-Faktor-Authentifizierung per App statt per SMS. Auf unserer Erkundungsreise haben wir einmal einen TAN per SMS gebraucht und das hat leider nicht zuverlässig funktioniert und war auch noch obendrein teuer. Und per App läuft das einfach reibungsloser, also stellt das vorher um. Unser Plan: mit der Bank reden, bevor wir uns abmelden. Nichts kündigen, ohne eine Alternative zu haben. Und eine Zweitbank auf jeden Fall als Backup einrichten. Das deutsche Konto ist also das Fundament. Aber was erwartet uns jetzt in Uruguay? Tja, das ist anders als gedacht. Uruguay ist ein bimonetäres Land. Das heißt, es wird sowohl in uruguayischen Pesos als auch in US-Dollar gezahlt. Das ist für uns Deutsche ungewohnt, aber extrem wichtig zu verstehen. Diese großen Dinge wie Miete, Immobilienkauf, Auto, Elektrogeräte werden in Dollar gehandelt. Der Alltag läuft in Peso, also Supermarkt, Restaurant, Bus, Handwerker, Strom, Wasser, Internet. Man braucht also immer beide Währungen im Griff. Für den Anfang brauchen wir eine Karte, die keine oder nur ziemlich geringe Auslandsgebühren verlangt. Und nach allem, was wir auf unserer Erkundungsreise auch erlebt haben, lieber Visa als Mastercard. Visa ist in Uruguay einfach weiter verbreitet. Ganz wichtig beim Bargeld am Automaten. Also egal ob DKB, Wise, Revolut oder N26, mit einer Fremdkarte am Automaten, einem sogenannten ATM, schlägt der uruguayische Betreiber fast immer eine eigene Gebühr von ca. 100 bis 250 Peso, also etwa 2,50 Euro bis 6 Euro obendrauf. Das lässt sich einfach nicht umgehen. Die Frage ist also, welche Karte macht das alles am geschicktesten? Wenn ich eine Karte nur mitnehmen müsste, also nur eine, ja, dann wäre es die Wise-Karte. Früher hießen die mal TransferWise.
Was sie so praktisch macht, die Wise ist kein normales Bankkonto, sondern ein Multiwährungskonto. Man kann Euro und Dollar gleichzeitig halten. Perfekt für Uruguay, wo wir beides brauchen. Wenn wir in Pesos bezahlen, rechnet Wise zum echten Mittelkurs um. Nicht zu dem aufgeblasenen Kurs, den Banken gerne nehmen. Die Gebühr liegt bei 0,4 bis 1,5%, je nach Währung. Das ist transparent, das ist fair. Ja, und Bargeld am ATM mit der Wise-Karte, die ersten 2 Abhebungen im Monat und bis zu 200 € insgesamt sind kostenlos. Abgesehen mal von der uruguayischen Automatengebühr, die ja immer anfällt. Ab der 3. Abhebung zahlt man 50 Cent Pauschalgebühr. Wer mehr als 200 € im Monat abhebt, zahlt auf den Mehrbetrag 1,75%. Achtung! Wise hat zum 1. Mai 2026 eine Änderung dieser Regeln angekündigt. Wir schauen auf jeden Fall vor unserem Umzug nochmal in die App. Wichtiger Hinweis: Wise gibt lokale Bankverbindungen für Euro und Dollar. Man kann also die deutsche Rente oder das deutsche Gehalt direkt auf Wise empfangen. Was nicht geht, eine lokale uruguayische Kontonummer in Peso. Wer also sein Gehalt von einem uruguayischen Arbeitgeber bezieht, braucht dafür ein echtes lokales Konto. Ja, und wie schlägt sich die direkte Konkurrenz? Ursprünglich hatten wir Revolut als Zweitkarte auf unserer Liste. Und dann haben wir nachgeschaut und einen wichtigen Hinweis auch aus unserer Community bekommen. Von Michael. Hallo Michael. Ja, Michael steht kurz vor seiner Auswanderung und der trägt sich mit den gleichen Gedanken. Das Problem: Die meisten modernen Neobanken, also Revolut, N26, Bank, verlangen per AGB einen Wohnsitz im europäischen Wirtschaftsraum. Und wer sich in Deutschland abmeldet und in Uruguay anmeldet, verliert offiziell das Recht, das Konto zu behalten. Revolut sagt das sogar wörtlich: Wer umzieht, muss das Konto schließen. Das ist keine Kleinigkeit. Wer also eine zweite Karte als Backup will, der muss genau hinschauen. Ja, was bleibt? Wise funktioniert weltweit. Das ist einer der Gründe, warum wir es als Hauptkarte gewählt haben. Und die Comdirect-Karte, ja, die läuft einfach weiter, solange wir dann den Po führen. Sie hat zwar Auslandsgebühren, aber sie ist da, wenn Wise mal klemmt. Unser Plan: Wise als Hauptkarte, Comdirect als Backup. Keine perfekte Lösung, aber eine ehrliche, und vor der Auswanderung lohnt es sich auf jeden Fall, die AGBs jeder Karte, die man mitnehmen will, genau zu prüfen. Ja, falls ihr noch nicht abonniert habt, wäre jetzt ein guter Moment, damit ihr keine weitere Folge verpasst. Solange ihr das macht, trinke ich einen Schluck Mate. So, die Karten sind sortiert, aber wie kommt denn jetzt das Geld überhaupt von Deutschland nach Uruguay? Wenn wir in Uruguay leben, müssen wir nämlich regelmäßig Geld von Deutschland nach Uruguay transferieren. Und dafür gibt es üblicherweise natürlich mehrere Wege. Also, es gibt da den Wise-Transfer. Das ist der einfachste und günstigste Weg wahrscheinlich für die meisten. Man überweist Euro an Wise, Wise wandelt in Dollar um und überweist diese Dollar dann an uruguayisches Konto. Dauer 1 bis 2 Werktage. Gebühr typischerweise 0,5 bis 1%. Michael aus unserer Community, der ja kurz vor seiner eigenen Auswanderung steht, hat das konkret getestet. Bei der Überweisung von $990 lagen die Gebühren bei rund $8, also etwa 0,8%. Das deckt sich ja auch dann mit unserer Einschätzung. Ja, dann gibt es noch die klassische Banküberweisung, also von einer deutschen Bank an eine uruguayische Bank. Dauer etwa 3 bis 7 Werktage. Nachteil: Die Deutsche Bank verlangt 10 bis 30 € plus SWIFT-Gebühren. Die uruguayische Bank verlangt dann auch nochmal eine Eingangsgebühr und nach unseren Recherchen bei der Brew sind das etwa so $10 plus 0,5%. Bitte sich da nochmal genauer schlau machen vor Ort. Und wenn der Wechselkurs, der ist oft 3 bis 4% schlechter als der Mittelkurs. Ja, dann gibt es noch Western Union und Remitly für kleinere Beträge oder wenn es mal schnell gehen muss. Western Union ist echt teuer, oft 3 bis 5% schlechterer Wechselkurs. Remitly ist günstiger, aber die Auszahlung in Uruguay ist nur an Abholstellen, ist auf die beschränkt. Unser Fazit: Für regelmäßige Überweisungen ist Wise unsere erste Wahl. Schnell, günstig, transparent. Das Geld kommt also an. Aber wohin genau? Und brauchen wir für ein uruguayisches Konto? Ja, die kurze Antwort: ja. Auf Dauer führt kein Weg daran vorbei. Die ersten Monate, bis wir also unsere Cedula haben, werden wir mit unseren deutschen Karten überbrücken. Aber wenn wir in Uruguay einen Internetvertrag abschließen, ein Auto kaufen oder ein Gehalt beziehen, ja, dann brauchten wir schon ein uruguayisches Konto.
Ja, und was werden wir dafür brauchen? Okay, hatten wir ja schon gesagt, wir brauchen auf jeden Fall eine Cédula, der uruguayische Personalausweis. Und den bekommen wir, wenn wir unsere Residenz beantragt haben. Dann brauchen wir einen Einkommensnachweis. Das kann ein Gehaltsnachweis, Rentenbescheid oder die Steuererklärung sein. Ihr braucht noch einen Wohnsitznachweis, also Mietvertrag oder Bescheinigung der Gemeinde. Ja, und jetzt kommt, was uns beim Recherchieren wirklich überrascht hat. Du kannst das natürlich auch ohne Cédula. Die BRU, wie die staatliche Bank heißt, bietet tatsächlich ein Konto für Nichtresidenten an. Klingt gut. Und dann lasen wir die Bedingungen. Seit September 2021 gilt, wer kein uruguayischer Resident ist, muss zwingend ein Festgeld abschließen. Mindestens 5.000 US-Dollar für mindestens 181 Tage. Also das Geld liegt quasi ein halbes Jahr fest und man kommt nicht dran. Wer das nicht will oder nicht hat, kein Konto. Falls man es jetzt trotzdem macht, und für manche kann das ja durchaus Sinn ergeben, dann kommt dann noch hinzu eine Eröffnungsgebühr von rund 95 Dollar. 24 Dollar Kontoführungsgebühr pro Monat und auf jeden Barauszug 1% extra, ohne Mindestbetrag. Als Nichtresident zahlt man also das auf jeden Peso, den man am Schalter abholt. Trotzdem, Paul, der seit fast 20 Jahren in Piriápolis lebt und einer der ersten war, dem wir mit unseren Fragen auf den Wecker gegangen sind, empfiehlt uns die BRU ausdrücklich. Sein Argument: Bei der Argentinien-Krise 2001, als andere Banken in Uruguay wankten, hat bei der BRU niemand seine Einlagen verloren. Das Vertrauen in die Staatsbank in Uruguay ist tief verwurzelt. Und für uns ein wichtiges Signal. Das Gute: Sobald die Residenz durch ist, fällt das ja mit dem Festgeld weg. Und dann wird das Konto umgestellt und man ist ganz normaler Kunde. Ja, das hätten wir auch nicht gedacht. Schreibt uns in die Kommentare, wie ihr denn das gelöst habt. Habt ihr damals das Konto trotzdem eröffnet, also ohne Cédula? Habt ihr auf die Residenz gewartet oder gab es einen anderen Weg? Das BRU-Konto ist also die geduldige Lösung. Aber wie sieht es bei den privaten Banken aus? Als ich das mit der BRU gelesen habe, dachte ich mir, okay, dann eben eine private Bank. Santander ist ja in Uruguay groß, die haben eine gute App, ist international, also nachgeschaut. Ja, Santander in Uruguay bietet tatsächlich auch für Nichtresidenten ein Konto an. Aber nur für Select-Kunden. Und was bedeutet jetzt Select? Select bedeutet Vermögen unter Verwaltung von über 150.000 Dollar. 150.000. Ey, das ist Private Banking und für die meisten von uns, mich eingeschlossen, keine Option. Bleibt die BBVA, gesprochen BBVA. Sie bietet ein echtes Nicht-Resident-Konto ohne Festgeldpflicht. Aber billig ist anders. 200 Dollar Eröffnungsgebühr, 50 Dollar im Monat an Bankgebühren und ein Mindestdurchschnittssaldo von 15.000 Dollar. Und wer da drunter liegt, zahlt nochmal 20 Dollar Strafe obendrauf. Dafür bekommt man dann eine Visa-Debitkarte, Online-Banking und ein bimonetäres Konto. Eine Kreditkarte gibt es erst mit Residenz. Ja, und dann gibt es noch eine dritte Option. Eine, die gar kein Bankkonto braucht. Also eine Option, die wir uns für später vormerken, ist auf jeden Fall die Midinero-Card. Das ist eine Prepaid Mastercard, ausgestellt von Red Pagos, reguliert durch die Zentralbank Uruguay. Ist kein Bankkonto nötig, keine Bonitätsprüfung, man lädt sie auf und gibt nur das aus, was drauf ist. Erhältlich überall da, wo es einen Red Pagos-Schalter gibt, und das ist praktisch überall in Uruguay. Der Haken für uns Deutsche: Man braucht dafür einen Personalausweis aus Uruguay, Argentinien, Brasilien oder Paraguay. Ein deutscher Reisepass reicht da nicht. Das bedeutet, Midinero ist frühestens möglich, sobald wir die Cédula haben. Also nach dem Start unseres Residenzprozesses. Vorher leider nicht. Ja, und für wen lohnt die sich dann? Ja, als ergänzende Karte, also als lokale Karte, auf jeden Fall, wenn die Cédula da ist. Gut für lokale Rechnungen, ne, also Strom, Wasser und so, Supermarkt, Streaming-Abos, ne, und man umgeht auch damit die Auslandsgebühren, die man jetzt bei der Comdirect hat oder bei der Wise. Übrigens, die Sisters del Sol haben ein eigenes Video zur Midinero-Karte gemacht, das das Ganze nochmal ausführlich erklärt. Den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Ja, genug zu Karten und Konten. Wie ist das denn mit Bargeld? Ja, so modern Uruguay bei Kartenzahlungen auch ist, Bargeld ist nach wie vor total
total wichtig. Auf dem Markt, beim Kleintransport, beim Handwerker, ja, da wird halt bar bezahlt. Ja, und Achtung, die ATM-Limits. Die Geldautomaten in Uruguay haben Auszahlungslimits pro Transaktion, die von Bank zu Bank unterschiedlich sind. Auf unserer Erkundungsreise konnten wir mit unserer deutschen DKB-Karte maximal 10.000 Peso abheben. Das sind gerade mal rund 210 €. Und das Ärgerliche, die Gebühr fällt trotzdem an. Jedes Mal. Wenn er also 600 € braucht, steht ihr dreimal am Automaten und zahlt dreimal. Das sollte man auf jeden Fall vorher einplanen und lieber etwas mehr abheben, wenn die Gelegenheit da ist. Achtung, viele Automaten sind oft am Wochenende leer. Als Brew-Karteninhaber sieht das übrigens anders aus. Paul hebt dort am ATM bis zu 30.000 Peso pro Tag ab, also rund dreimal so viel wie wir mit unserer Fremdkarte. Ein Grund, das Konto früh zu eröffnen. Ja, und dann noch so ein Schaltertipp. Bevor man ein lokales Konto hat, kann man am Schalter größere Beträge abheben ohne ATM-Gebühr. In der Zwischenzeit Wise oder die Comdirect-Karte und die ATM-Gebühr halt einkalkulieren. Noch ein Wechselkurstipp. Natürlich am besten abheben, wenn der Wechselkurs gut ist. Das heißt also, wenn der Dollar gegenüber dem Euro schwächelt, dann bekommt man nämlich für seine Euro mehr Peso. Steuern, das große Thema. Und ich sage es direkt, ich bin kein Steuerberater und das hier ersetzt auch keinen. Was wir aber sagen können ist, Uruguay besteuert grundsätzlich nur, was in Uruguay verdient wird. Also ausländische Rente, Einkommen aus Deutschland bleiben in Uruguay erstmal steuerfrei. Klingt gut, oder? Der Haken kommt aber bei passivem Einkommen. Zinsen und Dividenden aus dem Ausland werden nach einer Schonfrist mit rund 12% besteuert. Diese Schonfrist, auf Englisch Tax Holiday, beträgt 11 Jahre ab dem Jahr, in dem man Steuerresident in Uruguay wird. Soweit, so bekannt. Was sich seit 2026 durch das neue Haushaltsgesetz geändert hat, die frühere Option stattdessen von Anfang an dauerhaft nur 7% auf ausländische Kapitalvermögen zu zahlen, die gibt es für neue Residenten nicht mehr. Wer also den Holiday nutzen will, zahlt danach 12%. Oder noch einmal nur 6%, 5 Jahre lang, aber nur, wenn man in Uruguay massiv investiert. Wer vor 26 bereits den Holiday gewählt hat, ist davon nicht betroffen. Ja, was das konkret bedeutet, hängt natürlich auch von der persönlichen Situation ab. Also wir empfehlen auf jeden Fall einen Steuerberater, der sich mit beiden Ländern auskennt. Und das Doppelbesteuerungsabkommen zwischen Deutschland und Uruguay, kurz DBA, das gilt ja auch als 2012 und das regelt ja auch nochmal, wer was besteuern darf. Ja, was ist denn nun unser Plan? Unser Plan ist ganz pragmatisch. Wir werden unser deutsches Konto behalten, Comdirect ist da unsere Wahl und solange wir da so ein Depot führen. Die DKB ist möglich, aber nach Erfahrung vieler Auswanderer inkonsistent. Bei manchen klappt es jahrelang, bei anderen kommt die Kündigung ohne Vorwarnung. Weiß als Hauptkarte werden wir auf jeden Fall für den Alltag in Uruguay nehmen, Comdirect dann als Backup. Wir werden ein Brew-Konto eröffnen, sobald die Residenz durch ist. Davor reichen uns Wise und Comdirect für den Alltag. Ja, regelmäßige Überweisungen werden wir via Wise von Deutschland nach Uruguay tätigen und wir werden uns auf jeden Fall so ein Bargeldvorrat für den Anfang zulegen. Also wir nehmen so ein, ich sage jetzt mal ein paar $100 mit für die ersten Wochen. Nicht zu viel und nicht zu wenig. Und das Wichtigste, nicht alles auf eine Karte setzen. Das kennt man ja. Mindestens also 2 Karten haben, 2 Konten haben, 2 Wege, um an Geld zu kommen. Wenn eine Karte klemmt, und das wird sie mindestens einmal, dann habt ihr ein Backup. Wir sprechen da aus Erfahrung. Ja, jetzt seid ihr dran. Welche Karten nutzt ihr denn im Ausland? Habt ihr Erfahrung mit uruguayischen Banken? Mit der Brew, BBVA oder Itaú? Plant ihr selbst auszuwandern und habt Fragen? Schreibt es uns gerne in die Kommentare. Wir lesen alles und antworten so oft wir können. Und wer schon in Uruguay lebt, eure Erfahrungen sind echt Gold wert für alle, die noch planen. Wenn euch jetzt diese Folge geholfen hat, abonniert den Kanal, damit ihr keine weitere Folge verpasst. Und denkt dran, ein Like ist der Applaus des YouTubers. Für heute sage ich hasta la próxima, bis zur nächsten Folge von Mattes Mate Mission. Que les vaya bien. Ciao!